Musik Das Wetter weiß man selber, ein Traum. Der erste richtige Sommertag in dem Jahr. Es tut uns gut. Wir schauen die Wiesen an, die Blüten auf den Wiesen. Und das schöne Wetter einfach nur genießen. Biergarten sitzen, Bierchen trinken und ein bisschen Sonne auf den Pilz scheinen lassen. Einfach wie Urlaub. Nicht nachdenken, genießen. Man sieht es ja ein bisschen. Ein schönes Maß, ein Radler und dann den See genießen, die Sonne genießen und das passt dann schon so. Man spürt schon, dass sowas ist, aber mir taugt es und ich genieße es und denke nicht drüber nach. Musik